Ja, drei Batzeln, ja. Du willst die sicher net ganz, oder? Ich glaub schon. Geh, hol ihn zurück, dass mer noch eine geben. Das stellen wir noch an, ist ja wurscht. Vielleicht findet er beim nächsten Mal sogar her. Wollt grad sagen, bis wir dem wieder die Adresse gesagt haben. Genauso wie vorher. Hä? So wie vorher. Welche Gasse? Ortschaft? Ortschaft, nix Ortschaft. Wo? Nix Ortschaft, meine. Auffa. Danke. Da net. Da geht's aber weiter runner. Sonst gelungen. Ich hab den Weg net gefunden von da aus, weißt? Ja, stopp. Du bist doch da. Wow. Super, jetzt ist der Pizzamöh wieder da. Ja, der Möh. Dass du deppert fragst. Mehr raus. Wieso ist da alles golden? Hast zu viel Geld gehabt? Na, noch niedriger geht's, ha? Gut. Baderolle, du Schwuchtel. Kartoffel auf einer Pizza ist eh geil. Ja, schon, ja. Du hast dich ja vorher beschwert, dass du es mit Knoblauch bestellt hast. Nein, Knoblauch geil ist. Was ist denn los? Was ist das bloß? Ja. Nachher kommt noch das Serverfood. Zum Bestellen mit dem Sniper, ja. Sniper. Sniper heißt das, ja. Eigentlich. Ja. Da hab ich auch viele Anläufe gebraucht. Ich nicht. Doch. Extra. Oh, das ist aber schön. Leute, gibt's einen Teig noch dazu? Original schwedischer Mix. Original schwedischer Mix, oder was? Ja, voll. Muss ich so nennen. Schwedenmix 1, Schwedenmix 2. Der Food. Ja, Kusch. Halten. Die Food. Die halte ich eh immer. Sofern sie zum Halten ist. Die letzte. Nur erwähnt haben. Die letzte nicht, will ich nur erwähnt haben. Also bitte, wer die halt? Na ja, einmal. Schon mal aufs Geburtsjahr geschaut? Wahrscheinlich nicht, aber. Da bist du ein bissel in der falschen Position. Ja. Okay. Schön. Mehr Frischfleisch. Ah, die kommen von hinten, genau. Kann mich schon erinnern. Weiter, komm. Granaten brauch ich. Wirklich. Nachdem man da mit F zielen muss, kann man leider nicht einmal quickscopen. Die tät em fascht sehen. Das is immer gut zu wissen. Ja, die Zeit, die ma zum Repetieren braucht, sollt ma halt repetieren. Aufziehen. Ah, wieder schon schlecht. Na, dann geht's weiter. Grad Sturmgewehr hab ich ohne Zeitlupe genommen. Ah, wie? Damn! Danke. Was für ein Type Ski hab ich? Ich hab verstanden, dein Ski hab ich. Nein. Ich hab mir gedacht, wann hab ich einen Ski hab ich gehabt? Gestern war neben mir, das schaut aber nicht so aus wie ein Harvey. Das ist der richtige Harvey. Boah, der war ja allgemein nicht das Schnellste. Ja. Jetzt komm ich selber rum. Schau. Du willst sicher nicht die ganze, oder? Schau mal, warte. Und mir störe auch noch eine. Was? Und mir störe auch noch eine. Ja. Ja, zu. Platzangst? Was? Boah, geiler Scheiß, Alter. Fucking, ich will nicht. Verdammt, die Sicherheitstüren zum Dach sind zu. Zerstören Sie die Server. Der Strom wird lange genug weg sein, damit Sie die Tür öffnen können. Ist das System geändert? Ja. Na. Doch. Wieso? So. Die Überwachung der gesamten Stadt. Das war Flashbang. Sie haben mich erstens selber schon zusammengehauen. Perfekt. Probieren wir das? Ob wir so lange im Kreis zusammen können, Na. dass alle Server von selber zerstören? Na. Der ist nicht durch. Ich denke mal, da müssen noch einige sein. Ja, komm, ein bissel schneller kann ich jetzt kommen, schon, ja. Alter! Ja, ich glaub, da ist vielleicht eh schon. Kann sein. Oder? Nein. Wo muss ich eigentlich nachher hin? Ah. Du hast den Fahrstuhl. Alpha. MG. Nicht so langsam. Nicht so viel Zeit. Gibt's noch Geld? Was? Nochmal? Gibst ein Vieh weg. Achso, ich hab verstanden, irgendwas mit Geld. Ja. Ruf ACs. Ja, Szene überspringen. Danke. Net? Na gut. Er überspringt die Szene net. Woher kennen wir denn das? Ach so, ja, kennen wir das. Ja, so, ja. Du. Dei Pistole is net klar, ich will nix sagen, aber. Callahan. Warum wir? Also ist das nur der Anfang. Ich betrachte dich lieber als ein Ende. Doch du hast wirklich gute Arbeit geleistet, hast all die offenen Fragen beantwortet von Hopes Anleben. Deshalb bist du noch am Leben. Du kannst nicht dein ganzes Leben am Rand verbringen. Früher oder später musst du springen. Aber ich kann's versuchen. Oh, hab ich das jetzt geschafft? Was muss ich da jetzt machen? Ich spiel zum ersten Mal, was tu ich da jetzt? So ein Scheiß. Gibt's ja net. Was kann ich da machen? Erst einmal mit der Waffe und zweimal. Definitiv hast du das Richtige gemacht. Ja, wirklich. Na? Nein, ich bin gestorben. Pech. Hey, war das in der Videosequenz, wo du net steuern kannst, besser ausgewichen, siehst du? Ist so schlecht. Das war schon knapp. Ja. Ist das schon Spielsound? Na komm, mach. Sag's wieder. Nein, das ist langweilig. Ich spiele noch mal so ein Spiel so, ein Spiel so, gell? Edge. Danke. Danke. Geschafft. Danke. Einer durch, sauber. Ich bin stolz auf uns. Passt. Hauptsächlich auf mich. Ist klar, weil ich frisch und so. Ja. Das war ein guter Konter, ha? Na denen, für alle, die so lang durchgehalten haben. Danke! Danke, ich find euch echt geil, ich hol mir dann auf euch einen, aber an alle, die nur da hergescrollt sind, ihr seid Scheißschmarotzer! Ja, wenn ich nicht Schluss deppert, dann ist es fad.